Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Yoga. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Lenovo Yoga komische Geräusche macht, kann das verschiedene Ursachen haben. Oft sind es lose Teile oder ein defekter Lüfter, die für solche Geräusche verantwortlich sind. Ignorierst du diese Geräusche, könnte das zu ernsthaften Schäden führen und die Lebensdauer deines Geräts erheblich verkürzen. Um das Problem zu beheben, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubenzieher, einen flachen Schraubenzieher, einen Plastiköffner und gegebenenfalls einen neuen Lüfter, falls dieser defekt ist. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Stelle sicher, dass es ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Suche die Schrauben an der Unterseite des Lenovo Yoga und entferne sie vorsichtig mit dem Kreuzschlitzschraubenzieher. Benutze den Plastiköffner, um die Unterseite des Gehäuses vorsichtig zu lösen und zu öffnen. Sei dabei behutsam, um keine Clips oder Halterungen zu beschädigen. Nun kannst du den inneren Bereich des Geräts sehen. Der häufigste Übeltäter für die Geräusche ist der Lüfter. Du kannst ihn leicht lokalisieren, da er sich in der Nähe der Kühlöffnungen befindet. Wenn du den Lüfter gefunden hast, überprüfe, ob er fest sitzt und keine Verunreinigungen aufweist. Wenn er locker ist, ziehe die Schrauben nach, die ihn halten. Andernfalls, wenn der Lüfter defekt ist, musst du ihn vorsichtig abziehen. Achte darauf, die Kabel, die an den Lüfter angeschlossen sind, mit dem flachen Schraubenzieher zu lösen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Lüfter entfernt hast, setze den neuen Lüfter ein und schließe die Kabel wieder an. Stelle sicher, dass alles fest sitzt und keine anderen Komponenten im Weg sind. Zum Schluss schließe das Gehäuse wieder und ziehe die Schrauben fest, um sicherzustellen, dass alles an seinem Platz bleibt. Überprüfe vor dem Einschalten des Geräts, ob alles richtig installiert ist. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, empfehle ich, dein Lenovo Yoga regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass es gut belüftet ist. Verwende es auf einer festen, ebenen Fläche, um eine Überhitzung zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.